Der kackt zum so an. Dum, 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 dum. Route 30. Hallo. Haus. Wer bist du? Du weißt, dass Pokémon Beeren fressen. Die KP deiner Pokémon sind gestiegen, weil eine Beere fressen hat. Hier, ich teile mit dir. Yeah. Suche im Bäumen nach Beeren, sie fallen einfach herunter. Das weiß ich schon. Da. Es ist ein Obstbaum. Hey, da ist eine Beere. Beere erhalten. Und das Item. Gegengift. Yeah. Was ist hier los? Taubsi. Level 3. Feurigel. Tackle! Ah, das läuft doch chill. Feurigel ist so herzig und wird später so ein Big Master Guy of the World. Whatever. Einfach ein Fettsack, der richtig stark ist. Level 6, yes! Rauchwolke. Das habe ich schon gewusst. Hallo, bist du ein Trainer? Nein. Das Haus von Mr. Pokémon ist gleich da vorne. Juhu, Mr. Pokémon. Wo bist du? Hallo. Oh. Zuerst noch ein Pokémon-Kampf. Raupe. Los, Tackle. Eieiei. Was wollt ihr, Raupis? Ich kann doch unseren Feuerigel nicht machen. So. Zerstört. Weiter geht's. Da ist der Mr. Pokémon. Da ist ein Obstbaum. Gegengiftbeere. Gegengiftbeere. Da bin ich zu früh nicht rausgekommen, was das soll. Hä? Hallo, du musst Luca sein. Professor Lind sagte, dass du vorbeikommen würdest. Professor Lind, das sind untersuchen. Rätsel ein. Ich kenne ein Paar, das eine Pokémon-Pension leitet. Sie gaben mir das Ei. Ich war derart fasziniert, dass ich Professor Lind eine E-Mail schrieb. Was die Entwicklung von Pokémon betrifft, ist Professor Lind eine Kapazität. Sogar Professor Eich schätzt ihn sehr. Ich gehe davon aus, dass Professor Lind mehr darüber weiß. Aha, du bist also Luca. Mein Name ist Professor Eich. Ich bin von Beruf Pokémon-Forscher. Ich besuche gerade meinen alten Freund Mr. Pokémon. Ich hörte, du hast etwas für Professor Lind besorgt, also habe ich gewartet. Oh, was ist das? Ein seltenes Pokémon. Mal sehen. Ich verstehe. Ich weiß, warum dir Professor Lind das Pokémon gab. Für die Besorgung gab. Oh, scheiße. Für Forscher wie Professor Lind und mich sind Pokémon unsere Freunde. Er erkannte, dass du deine Pokémon liebevoll und umsichtig umsorgst. Ah, du scheinst zuverlässig zu sein. Möchtest du mir auch helfen? Dies ist eine neue Version des Pokédex. Er umfasst automatisch die Daten über Pokémon, die man gefangen oder gesehen hat. Es ist eine Art Hightech-Lexikon. Luca erhält Pokédex. Ja, hab Fresse. Dum, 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 dum. Luca, ich zähle auf dich. Du kehrst zu Professor Lind zurück. Dein Pokémon sieht müde aus. Du solltest eine kurze Pause einlegen. Blum, blablabla. Dum, ja. Oh. Dududum. Hä, hallo, Luca, ein Unglück. Oh, es ist schrecklich. Was soll ich tun? Es. Oh nein. Bitte komm schnell zurück. Klick. Ich muss kurz unterbrechen, es tut mir leid, immer die Fails bei jedem Part, aber es geht auch nicht anders. Natürlich läuten sie immer an, wenn ich im Aufnehmen bin. Ja, no. Pokémon geheilt und wir müssen zurück. Es ist etwas Schreckliches passiert beim Professor Lind. Aber zuerst mal. Bowpsis besiegen. Wie nichts. Aber tackle. Am Anfang ist wirklich noch ein Vertackling. Immer einfach. Oh Mann! Wieso? Er hat nicht mal Sandwirbel eingesetzt. Einfach so random. Oh. Daneben, einfach so. Sehr fair. Ja, und natürlich. Oh. Come on! Ah, ein Bäri. Juhu! Wieder full life. Oh! Ja, jetzt haben wir auch mal Glück. Tackle es runter. Juhu. Fast Level 7. Dum, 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 dum. Oh. Was ist da los? Wieder ein Taubsi. Oh, wie cool sie sich immer bewegen. Ich finde das so genial. Tackle! Uiuiui. Ja. Wir tackeln hier schön rein. Und es tackelt auch rein. Und jetzt wieder ein Volltreffer. Meine Fresse, ist das fair da. Ja. So, Level 7. Jetzt kann uns niemand mehr etwas antun. Uiuiui. Badabam-bam-bam. Weiter runter. Uiuiui. Wieder ein Pokémon. Okay. Oh, Level 4. Oha. Uiuiui. Fadenschluss. Fadenschuss schlug fehl. Schlicht. Hey, wie cool das alles aussieht. Und das für 2001, Mann. Für einen Game Boy Color. Also ich meine so Fadenschuss, also das Tackle jetzt nicht, aber Fadenschuss hat doch mal richtig nice ausgesehen. 30 GP. Dum, dum, dum. Ui, wieder ein Pokémon. Jetzt kommen sie plötzlich. Wieder ein Raupi. Yeah. Wie geil das ist. Sie wie Fühler-Dingers bewegt. Oh, so nice. Oh, fick dich doch. Ja, zerstör uns doch. Dann sind wir schneller in Rosalia City, als wenn wir laufen. Come on, come on. Du hast keine Chance.